Das Problem ist, da ist hohl innen, also der Leim fließt einfach ab. Verstehst du das Problem? Ja, auch schön an die Kante, gell? Ja, ich weiß auch nicht. Es wäre besser, wenn man so Heißleim hätte. Kundenleim oder so. Ah, mein Finger. Ich nehme meinen Finger jetzt nicht auf die Haut. Es ist schon trocken. Ach. Immer trocken. Das wird so komisch. Aber kein Fingerabdruck mehr da. Wir können vielleicht dumm machen. Hm? Botox. Ist gut. Ja, es sieht gut aus. Einfach nur anlängen. Hey, du hast mal allein gelassen dort. Ich hab grad gesagt, nicht mehr anlängen.